Da wallen und wogen die Wipfel des Waldes, da brausen die Bäume und beugen sich bang. Mit schleunigen Schritten und hohnem Geheule wandelt die Windskraut rasend heran. Wurstige Wolken wälzen sich wachsend, flammig, zerflatternd hoch einher und hüllen den Himmel in düsteres Dunkel, feierlich, furchtbar. Blendende Blitze durchzucken im Zickzack die Wolken wandt wie riesige Risse, dahinter im dünnen, verborgenen Brand. Wundt, treut, dröhnt der Donner, wenn er in weiten, fernen forträut. Und hält die tausenden Stimmen des Sturms still verschummt.